Top 10. Drei, zwei, eins. Top 10! Break. Scheiße. Da kannst du Renti neben Hat ich gesehen, ich gesehen, ich gesehen. Zwei hinter dem Auto. Oh, einer flankiert von rechts kommt einer, von rechts kommt einer. Einer ist down. Ja, ich stehe schon bereit. Einer kommt nochmal. Da kommt da einer, komm schnell helfen, der liegt am Boden. Der liegt am Boden. Zweite down. Dritte kommt. Achtung. Oh, da ist. Oh, da kommt einer, da kommt einer. Achtung, Achtung. Down. Alle weg. Wer? Wer hat's gerissen? Wer hat sie alle umgebracht, Mann? Wer? Erich! Chicken Dinner! Okay. Oh, shit. Wer fährt, hä? Wer fährt? Warte mal schnell. Ich sehe einen. Wer soll ich ausschießen? Nee, Aufs Auto schiessen, schiessen aufs Auto. Jawohl. Voll drüber! Break. Oh, Achtung. Oh, ich seh's. Super. Easy, einer ist weg. Lauf noch einer. kommen sie weiter? Ich hab ihn gehittet. Wo? Ah, da. Kommt genau. Kommt einer. Jawohl, schöner. Ah, Nein, Erich, er hat mich hinter dir, hinter ausgenockt, dir. Mann, mit der Er weiß nicht, wo du bist, Erich. Pass auf, bleib liegen, bleib liegen. Oh fuck, Drei, mal. drei, drei. Ah, fuck, ist schnell gegangen. Ah, Top scheiße. 10. Nummer 6! Sechste. Oh. Wieder mal Jetzt- Top jetzt- 10, Mann. Besser als vorher. Vorher 8, jetzt 6. Top 10 nochmal rulen, Mann! Jetzt Yes! legen wir Yes! eine Runde an. Yes! Chicken Dinner! 3, 2, Also zwei 1. Teams. Top 10! Er ist aber genau bei mir angehalten. Ja, ich sehe, ich sehe. Warte, warte, Achtung, sie kommen, sie kommen. Jawohl, der andere kommt auch. Achtung, auf der anderen Seite vom Gebäude. Hinter dir. Nein, er hat mich ausgenockt. Killt mich. Gut, die haben. Jawohl. Jetzt ist noch einer. Noch einer, noch einer, noch einer, noch einer. Ja. Killt ihn, killt ihn. Also dort der andere. Wir haben getroffen nochmal. Hat der eine wieder beladen? Ja, einen habe ich gesehen gerade. Gut, sind alle hier. Alle hier. Achtung, Molotow von oben, von oben. Auf Nordwesten beim Stein. Alles klar. Beim Stein ist einer. Genau hinter dem Stein. Schiessen, Einer ist beim Baum auf Höhe 10. Da, ich sehe einen. Ist denn der Pisser? Ah, da. Ich stehe unter Beschuss. Links, links. Wo ist er? Von mir. Ah, scheiße. Ich weiß nicht, wo er ist. Fucking Bitch! Ah! Woo! Top 10! 3, 2, 1. Top 10! So, ja, laufen wir mal ein bisschen die Zone rein, oder? Jungs, was meint ihr? Ja, der andere. Oh, fuck, jetzt habe ich nicht geschaut. Nein, ich schütze dich. Ah. Break. Oh, shit, Mann, gegen den Baum aufgeschleudert, Alter. Gegen den Baum auf, Mann. Wow, und dort hinten fliegt er. Dann macht's nur noch. Ah, Top 10 Kills, Mann. 3, 2, 1. Top 10! Ah, da sind zwei. Es sind sogar mehr. Boah, einer kommt die Straße rauf, einer ist bei mir gerade hinter der Hütte, der lässt mich gerade um. Woo! Drei umgebracht. Zulassen. Wenn wir jetzt Der, ich lass niemandem zu!